So, servus, grüezi und hallo. So, meine lieben Freunde, was war derer Woche wieder bei mir? Ich hab ja derer Woche, wie angekündigt, schon Besuch bekommen. Und wir haben e Schifffahrt gemacht und dann Party bei mir daheim noch. Ich möcht derer Woche das Video nicht irgendwie durch welche TikToks unterbrechen. Ich möcht das Video einfach, wie's war, einfach ohne Unterbrechungen durchlaufen lassen. Drum zeig ich das heut einmal alles ohne TikTok-Unterbrechungen. Dafür gibt's nächste Woche wieder mehrere TikToks und Making-ofs. Und ich denk, wir starten mal gleich nach dem Intro. Freunde, bleibt dran, schaut es euch an, schreibt es in die Kommentare, wie es euch gefallen hat. Sollte man sowas wieder mal machen? Wir haben ja Fans, Bekannte und sowas zu der Schifffahrt mit eingeladen, wo auch einige gekommen sind. Also, schaut es euch an, bleibt dran. Dankeschön. Enker Christian von Comedy aus dem Wald, weil's im Wald jedem gefällt. Danke, viel Spaß. So, da, jetzt packen wir's mir zu der Schifffahrt. Ja, gut, dass der Vierer kommt, jetzt brauch ich da nicht lang umeinander scheißen. So, hier spricht der Bierkapitän. Wollt ihr meine Bierwolke sehen? Eigentlich ein schöner Anblick, aber fast erwischt schön. Wenn.